여러분 안녕하십니까? Guten Tag, meine Damen und Herren. 예, 지난번에 이어서 계속 말씀드리겠습니다. Ich möchte vom letzten Video fortsetzen. 여기 말씀 사도행전 8장 30절에 보면 In Apostelgeschichte Kapitel 8, Vers 30. 빌립이 달려가서 선지자 이사야의 글 읽는 것을 듣고 말하되 읽는 것을 깨닫느냐. Da lief Philippus hin und hörte, dass er den Propheten Jesaja las und fragte, verstehst du auch, was du liest? 대답하되 지도하는 사람이 없으니 어찌 깨달을 수 있느냐 하고 빌립을 청하여 병거에 올라 같이 앉으라 하니라. Er aber sprach, wie kann ich, wenn mich nicht jemand anleitet? Und er bat Philippus aufzusteigen und sich zu ihm zu setzen. 그날 이 내시는 빌립에게 질문을 하나 받았습니다. An dem Tag wurde der Mann aus Äthiopien eine Frage gestellt von Philippus. 이 짧은 질문 하나가 이 내시의 인생을 완전히 바꿔버렸습니다. Und diese kurze Frage hat das Leben des ganzen Mannes, des Mannes auf den Kopf gestellt. 이 내시는 정말 열심히 하나님을 믿는 사람이었는데요. Denn dieser Mann aus Äthiopien hatte an Gott geglaubt. 하지만 아무리 믿어도 그 마음에 올라오는 이 갈등을 해결할 수가 없는 겁니다. Aber so sehr er auch versuchte, konnte er dieses Dilemma im Herzen nicht ausweichen. 그 마음의 갈등이 해결이 안 되는 거죠. Und weil er dieses Dilemma nicht lösen konnte, 그래서 그 마차 안에서 성경을 읽고 있는데 las er in der Bibel, während er auf dem Weg war. 빌립이 곁으로 다가왔습니다. Und Philippus kam zu ihm 읽는 것을 깨닫느냐? und fragt, verstehst du auch, was du liest? 내시가 대답했습니다. Und der Mann antwortet, 지도하는 사람이 없으니 어찌 깨달을 수 있느냐? wie kann ich, wenn mich nicht jemand anleitet? 그리고 빌립을 자기 마차에 올라타게 했습니다. Und er bittet Philippus aufzusteigen. 그리고 빌립이 이 내시가 읽고 있는 성경을 구절을 설명을 해준 거예요. Und Philippus erklärt dann die Verse, die der Mann aus Äthiopien gelesen hat. 예, 거기에서 이 내시가 변화를 받게 되었습니다. Und da verändert sich dieser Mann. 예, 35절에 In Vers 35, 빌립이 입을 열어 이 글에서 시작하여 예수를 가르쳐 복음을 전하니 Philippus aber tat seinen Mund auf und fing mit diesen Worten der Schrift an und predigte ihm das Evangelium von Jesus. 길 가다 물 있는 곳에 이르러 내시가 말하되 보라 물이 있으니 내가 세례를 받음에 무슨 끄리낌이 있느냐. Und als sie auf der Straße dahin fuhren, kamen sie an ein Wasser. Da sprach der Kämmerer, siehe, da ist Wasser. Was hindert's, dass ich mich taufen lasse? 예, 내시의 마음에는 항상 예수님을 믿고 하나님을 믿지만 끄리낌이 있었다는 겁니다. Das heißt, in dem Herzen des Mannes gab es etwas, was ihm hinderte, obwohl er an Gott glaubte. 근데 빌립과 짧은 대화를 나누었는데 Und er führte ein kurzes Gespräch mit Philippus. 마음 안에 있는 그 끄리낌이 사라져 버린 거죠. Aber all die Dinge, die ihm hinderten im Herzen, sind einfach verschwunden. 예, 저도 그랬습니다. Und ich war genauso. 그때 박욱수 목사님께 받았던 그 질문 하나가 Diese kleine Frage, die mir Pastor Park damals stellte, 내 신앙을 흔들어 버린 겁니다. hat mein Glaubensleben auf den Kopf gestellt. 내 나름대로 하나님을 잘 믿고 있다고 생각했는데 Denn ich dachte, ich habe ganz für mich gut an Gott geglaubt. 내 인생에 하나님이 일하신 것이 없구나. Aber ich erkannte, in meinem Leben gibt es nichts, wo Gott für mich gearbeitet hat. 예, 내가 하나님을 위해서 일한 건 많아도 Es gibt viele Bereiche, für die ich für Gott meine Energie aufgewendet habe. 하나님이 나를 위해 일한 것이 없다는 것을 발견하게 된 것입니다. Aber ich konnte erkennen, dass Gott für mich nichts getan hatte. 예, 그것이 저에게 너무 큰 충격이었죠. Für mich war das so ein großer Schock. 그리고 이제 얼마 뒤에 박욱수 목사님 성경 세미나를 참석하게 되었습니다. Und kurz darauf habe ich an einem Bibelseminar teilgenommen, was Pastor Oksu Park veranstaltete. 예, 지금부터 벌써 한 30년 전인 것 같은데요. Von heute aus sind seitdem ca. 30 Jahre vergangen. 그날 저녁 들었던 말씀을 정말 잊을 수가 없습니다. Und ich kann die Worte, die er an diesem Abend predigte, nicht vergessen. 예, 누가복음 15장 탕자에 대한 말씀이었는데요. Lukas Kapitel 5, das war die Geschichte mit dem zweiten Sohn. 이 아들이 아버지를 떠났습니다. Und dieser zweite Sohn hat den Vater verlassen. 그리고 아버지의 재산으로 살다가 결국 재산을 다 낭비하게 되었고요. Und mit der Erbe, den er von seinem Vater erhielt, hat er letztendlich nichts erreicht. 결국은 돼지우리까지 가서 고생을 하다가 Und landete schlussendlich in einem Schweinestall und musste nur leiden. 예, 아버지께로 돌아가는 그 둘째 아들의 이야기 우리가 잘 알고 있습니다. Und wir kennen alle die Geschichte, wie der zweite Sohn letztendlich doch zum Vater zurückkehrt. 예, 저도 이 말씀을 많이 들었는데 Ich habe auch sehr oft von diesen Worten gehört. 근데 이 말씀하고 나하고 무슨 상관이 있는지를 몰랐어요. Aber ich wusste nicht, was für einen Zusammenhang zwischen dem Wort und mir gab. 근데 그날 박욱수 목사님 말씀을
들으면서 Aber als ich an dem Tag das Wort von Pastor Oxupak hörte, 제 마음에 신기한 일이 일어난 것입니다. passierte etwas Wunderbares in meinem Herzen. 예, 성경은 마음의 거울이라고 얘기하는데요. Man sagte, die Bibel ist der Spiegel für unsere Herzen. 예, 거울이 없으면 우리는 우리 모습을 알 수가 없습니다. Und ohne Spiegel können wir nicht wissen, wie wir als Gestalt aussehen. 그날 하나님의 말씀이 내 모습을 그대로 비추어주는 걸 보았습니다. Aber an dem Tag habe ich gespürt, wie Gottes Wort mein Herz genau wiedergespiegelt hat, wie sie ist. 저는 그날 왜 내 신앙이 힘든지를 알게 된 거죠. Und an dem Tag erfuhr ich, warum mein Glaubensleben so erschwerlich war. 왜 내 인생은 이렇게 어려울까? Warum mein Leben so schwierig war. 내가 이렇게 교회를 다니고 있는데 Obwohl ich zur Gemeinde ging. 왜 나는 이렇게 힘들지? Warum habe ich es so schwer? 참 이해할 수 없었는데 Ich habe es nie verstanden. 그날 말씀을 통해서 알게 된 거죠. Aber an dem Tag konnte ich das durch das Wort erkennen. 예, 둘째 아들이 아버지를 떠난 뒤에 Nachdem der zweite Sohn seinen Vater verließ, 예, 그때부터 모든 것은 둘째 아들이 일을 하는 겁니다. seitdem war der zweite Sohn derjenige, der für sein Leben etwas getan hat. 예, 집을 찾는 것도 아들이 하고 Der zweite Sohn muss quasi sein eigenes Haus finden. 예, 직장을 잡는 것도 아들이 하고 Und es ist auch seine Pflicht, eine Arbeit zu finden. 예, 친구를 사귀는 것도 자기가 하고 Und ob er Freunde findet oder nicht, ist auch seine Pflicht. 예, 결혼을 하는 것도 자기가 하고 Heiraten muss er auch von selbst machen. 예, 사업을 하는 것도 자신이 하고 Und auch wenn er ein Unternehmen gründet, muss er das für sich machen. 아들이 아버지를 떠난 이후로 Seitdem der zweite Sohn seinen Vater verlassen hat, 예, 그때부터 모든 것은 자기가 하는 거예요. hat er seitdem alles selbst gemacht. 그러면서 이제 목사님이 뭐라고 설명하셨냐면 Und der Pastor erklärte an dieser Stelle, 근데 이 아들이 그 모든 걸 실패하고 dass der zweite Sohn letztendlich in allen Bereichen keinen Erfolg hatte. 아버지께 돌아왔을 때 Und als er zum Vater zurückkehrt, 아들이 이렇게 말합니다. sagt der zweite Sohn etwas. 아버지, 내가 하늘과 아버지께 죄를 얻었습니다. Vater, ich habe vor Himmel und vor dir gesündigt. 아버지의 아들이라 일감을 감당치 못하겠습니다. Ich ertrage es nicht, mich als deinen Sohn nennen zu lassen. 예, 아들은 그 마음으로 아버지께 돌아왔습니다. Mit so einem Herzen, mit so einer Ausgangsposition ist er zum Vater zurückgekehrt. 근데 아버지는 아들을 그대로 끌어안아 버리고요. Aber der Vater hat einfach diesen Sohn in den Arm genommen, 입을 맞추고 hat ihn geküsst. 예, 그때부터 아버지가 아들을 위해서 일을 하기를 시작했습니다. Und seitdem fängt der Vater an, für seinen Sohn zu arbeiten. 예, 이 아들이 입고 있었던 그 더러운 옷을 아버지가 벗겨주셨고 Und diese dreckigen Kleidung, die er an sich trug, hat er ihm weggenommen. 예, 아들의 이 더러운 몸을 아버지가 씻어줬고 Und der Vater hat seine dreckigen Körper gewaschen. 예, 아들의 추린 배를 아버지가 채워줬고요. Und auch den hungrigen Sohn hat er mit Essen gefüllt. 예, 다시 그 아들을 영광스러운 아들로 아버지가 만들어줬다는 것입니다. Und der Vater hat seinen Sohn wieder zu einer herrlichen Gestalt gemacht. 그날 그 설교가 제 영혼을 강하게 때렸습니다. Und an dem Tag hat dieses Wort meine Seele gehauen. 나는 지금까지 내가 일하는 신앙이었구나. Bisher habe ich ein Glaubensleben geführt, was ich selbst führte. 내가 기도하고 Ich betete, 내가 성경 읽고 ich las in der Bibel, 내가 전도하고 ich missionierte, 내가 봉사하고 ich habe Freiwilligendienst geleistet. 예, 둘째 아들이 일을 하면 할수록 이 아들은 지쳐갈 수밖에 없었습니다. Und der zweite Sohn, je mehr er selbst etwas gemacht hatte und leistete, war er nur noch mehr ermüdet. 예, 그때 제 마음에 그림이 하나 그려졌습니다. Und da konnte ich in meinem Herzen ein Bild malen. 밤인데요. Es ist Nacht, 아버지의 집은 너무 밝은 거예요. aber das Haus des Vaters leuchtet so hell. 그리고 안에는 웃음소리가 나고 Und von innen dringt das Lachen hinaus. 예, 음악 소리가 나고 Musik. 예, 맛있는 음식 냄새가 굴뚝을 통해서 흘러나오고 Und durch den Ofen kann man, durch die Nacht kann man das leckere Essen riechen. 예, 아버지 집 안은 너무 밝고 깨끗하고 아름다운 겁니다. Und im Haus des Vaters ist es so rein, so schön und so her. 반대로 아버지 집 밖에 탕자가 서 있는 거예요. Und andererseits steht der zweite Sohn vor dem Haus. 탕자는 어둡고 Er ist ganz dunkel, 춥고 ist in der Kälte, 배고프고 ist hungrig. 예, 너무 힘든 겁니다. Und er hat es so schwer.
그게 제 모습인 거예요. Und ich konnte mich darin wiedererkennen. 아, 내가 이렇게 인생을 살았구나. Ah, wie der zweite Sohn habe ich mein Leben gelebt. 내가 아버지 집 밖에서 살고 있었구나. Ich habe immer außerhalb meines Vaters Hauses gewohnt. 예, 한 번도 저는 제가 둘째 아들이라고 생각해 본 적이 없었습니다. Und bis davor hatte ich mir nie vorgestellt, dass ich der zweite Sohn bin. 왜냐하면 내가 목사 아들로 태어났고 Denn ich bin geboren als Sohn eines Pastoren 평생을 교회 안에서 살았기 때문에 und habe auch mein ganzes Leben in der Gemeinde verbracht. 아버지를 하나님을 떠난 그 둘째 아들이라고 제가 생각해 본 적이 없는 거죠. Und ich konnte mir nie vorstellen, dass ich der zweite Sohn bin, der den Vater verlassen hatte. 그날 박욱수 목사님 말씀을 들으면서 An dem Tag, als ich von Pastor Oksu Park die Predigt hörte, 예, 내 모습이 바로 이 둘째 아들이구나 하는 것을 깨닫게 되었습니다. konnte ich erkennen, ich bin der zweite Sohn in dieser Geschichte. 이 아들은 더 이상 자기 힘으로 인생을 살 수가 없었습니다. Denn dieser zweite Sohn konnte nicht mehr aus seiner eigenen Kraft sein Leben führen. 예, 그래서 이 아들은 아버지께로 돌아갔고요. Und deswegen ist der Sohn zurückgekehrt zu seinem Vater. 참 너무 신기한 것은 Und was so wundersam ist, 그때부터 아버지가 아들을 위해서 일을 하셨다는 겁니다. da konnte der Vater anfangen, für seinen Sohn zu arbeiten. 제가 어디로 가야 할지가 분명하게 보여진 것입니다. Das heißt, ich konnte ganz klar sehen, wohin ich gehe. 내가 무엇을 더 열심히 해야 하는 게 아니라 Ich sollte nicht etwas noch fleißiger machen 예, 더 내가 죄를 안 짓기 위해서 노력해야 되는 게 아니라 oder mir mehr Mühe geben, um nicht zu sündigen, 내가 하나님께로 돌아가야 되는구나. sondern ich muss zurückkehren zu Gott. 계속 세미나를 참석하면서 Und ich habe weiterhin an dem Seminar teilgenommen. 하나님이 제 영혼에 큰 은혜를 베풀어 주셨고 Und Gott hat in meine Seele eine ganz große Gnade ausgelöst. 예, 아버지를 떠나 실패한 내 모습을 보여주시고 Und hat mir gezeigt, durch den zweiten Sohn, wie ich unerfolglos mein Leben geführt habe. 그리고 둘째 아들처럼 아버지께로 돌아갈 수 있도록 제 마음을 인도해 주셨습니다. Und er hat mein Herz so angeleitet, dass ich wie der zweite Sohn wieder zurück zu meinem Vaters Hause ging. 예, 제 인생에 변화가 일어나기 시작했습니다. In meinem Leben fing eine Veränderung an. 예, 그때 저에게 참 많은 어려움도 있었고 문제도 있었는데 Zu dem Zeitpunkt hatte ich sehr viele Schwierigkeiten, viele problematische Umstände. 내가 하나님께로 돌아가고 나서부터 Aber seitdem ich zurückgekehrt bin zu Gott, 하나님이 나를 위하여 일하는 것을 보게 되었습니다. habe ich gesehen, wie Gott für mich gearbeitet hat. 그제서야 제가 목사님이 처음에 내게 하셨던 그 질문을 깨닫게 된 거죠. Und erst da konnte ich erkennen, die erste Frage, die mir Pastor gestellt hatte. 이게 참된 신앙이구나. Ach, das ist der wahrhaftige Glaubensleben. 참된 신앙은 내가 하나님을 위해서 일하는 게 아니구나. Der wahre Glaubensleben ist nicht, dass ich für Gott arbeite, 하나님이 나를 위해서 일하는 것이구나. sondern dass Gott für mich arbeitet. 예, 여러분 그렇습니다. Genauso ist es, liebe Geschwister. 얼마나 많은 사람들이 아직도 내가 하나님을 섬기려고 노력하고 있습니까? Liebe Damen und Herren, so viele Menschen sind heute noch daran, selbst ihre Mühe für ihren Fleiß zu arbeiten. 내가 말씀대로 살려고 노력하고 있습니까? Wie viele Menschen versuchen es denn, mit ihrer Mühsal der Bibel zu folgen? 그러면서 신앙에 지치고 힘든 사람들이 정말 많습니다. Es gibt so viele Menschen, die aber dadurch nur noch belastet sind. 예, 제 신앙에 변화가 찾아온 거죠. In meinem Glaubensleben fing auch eine Veränderung an. 더 이상 내가 일하는 것이 아니라 Es war nicht mehr ich, der weiter arbeitete, 하나님이 나를 위해 일하는 것을 보기 시작했습니다. sondern ich konnte sehen, wie Gott für mich arbeitete. 예, 여러분, 이 내시가 빌립을 만난 이후에 Der Mann aus Äthiopien, nachdem er Philippus traf, 그 마음 안에 있는 끓이김이 사라져 버렸습니다. gab es nichts mehr, was ihm in seinem Herzen hinderte. 가다가 이제 물이 나온 거예요. Und es gab Wasser. 여봐라, 마차를 세워라. Haltet die Kutsche an. 신하들이 마차를 세웠습니다. Und seine Knechte haben es angehalten. 예, 빌립에게 이야기합니다. Und er spricht zu Philippus. 빌립, 내가 이제 저기 가서 세례를 받고 싶다. Ja, ich möchte dort am Wasser die Taufe bekommen. 왜요? Warum? 예, 지금까지도 세례를 받고 싶었지만 Er wollte schon immer die Taufe bekommen, 항상 그 마음 안에 끓이김이 있는 겁니다. aber in seinem Herzen gab es immer etwas, was ihm daran hinderte. 정말 내가 믿는 사람일까? Bin ich wohl wirklich jemand, der glaubt? 정말 내가 구원받은 사람일까? Bin ich wirklich jemand, der gerettet ist? 정말 내가 천국에 갈 수 있을까? Kann ich wirklich in den Himmel kommen? 예, 뭔가 마음속에 끓이김이 있었는데요. Es gab in seinem Herzen etwas, was ihm daran gehindert hat. 예, 그 빌립과 짧은 대화를 통해서 Aber durch das kurze Gespräch mit Philippus 예, 빌립은 정확하게
하나님을 믿는 법을 아는 사람이었습니다. Philippus war jemand, der ganz genau wusste, wie man Gott dient. 예, 그 빌립의 전도를 통해서 이 메시가 확신을 가지게 되었습니다. Und durch das Wort von Philippus konnte der Mann eine Zuversicht haben. 마음 안에 있는 이 끄리낌이 다 사라져 버린 것입니다. Und all die Dinge, die ihm in seinem Herzen daran hinderten, sind verschwunden. 이제 하나님이 그 마음에 들어가서 그 마음에 일을 하기 시작하는 겁니다. Und Gott fing an, nun in seinem Herzen zu arbeiten. 이제는 내가 세례를 받으면 무슨 끄리낌이 있느냐. Was hindert mich daran? 예, 마음에 확신이 생기는 겁니다. Er konnte nun die Zuversicht haben für die Taufe. 마음에 믿음이 생기는 겁니다. In seinem Herzen entstand Glaube. 마음에 소망이 생기는 겁니다. In seinem Herzen spross Hoffnung. 여러분, 저도 박욱수 목사님 말씀을 들으면서 예수 그리스도를 영접할 수 있는 그런 큰 은혜를 입었습니다. Und durch die Predigten von Pastor Oxupa konnte ich die Gnade erhalten, Jesus Christus in meinem Herzen als Gast zu haben. 예, 지금도 제 신앙을 보면 제 신앙이 너무 축복되고 아름답습니다. Und auch wenn ich immer noch auf mein Leben, auf mein Glaubensleben zurückblicke, sehe ich, dass es sehr mit Gnade und Segen erfüllt ist. 그건 내가 성실하고 진실해서가 아니라 Und das liegt aber nicht daran, dass ich sehr viel Mühe gebe oder dass ich etwas Gutes getan habe. 예, 내가 죄를 안 범하고 말씀대로 잘 살아서가 아니라 Und auch nicht, weil ich nicht gesündigt habe und nach dem Wort gelebt habe, 예, 둘째 아들을 위해서 아버지가 일을 했기 때문이라는 겁니다. sondern weil der Vater für den zweiten Sohn angefangen hat zu arbeiten. 여러분, 이번 CLF 목회자 모임에 참석해 주시기를 바랍니다. Ja, ich lade euch herzlich dazu ein, zum CLF Pastorenkonferenz zu kommen. 예, 여러분들이 목사님의 말씀을 듣는 동안 Und solange Sie dann das Wort von Pastor hören, 예, 정확한 하나님의 마음을 발견할 수 있고요. werden Sie das Herz von Gott ganz genau erfassen können. 예, 어느새 여러분의 신앙이 변해 있고 Und Sie werden dann erkennen, dass sich auch Ihr Glaubensleben verändert. 더 이상 내가 하는 신앙이 아니라 Und dass Sie nicht mehr ein Glaubensleben führen, wo Sie selbst etwas tun. 예수님이 일하는 신앙으로 변화될 줄 믿습니다. Sondern ich glaube ganz fest daran, dass dieses Glaubensleben zu einem wird, wo Jesus Christus arbeitet. 예, da시 한번 여러분들을 이 CLF에 초대할 수 있게 되어서 하나님께 감사와 영광을 돌립니다. Ich verherrliche den Gott und ich bin dankbar gegenüber dem Herrn, der mich dazu verleitet hat, Sie auch dazu einzuladen. 예, 많이 참석해 주시기를 바랍니다. Ich hoffe, dass zahlreiche Teilnehmer kommen. 예, 감사합니다. Ich danke Ihnen.